Ja, liebe Facebook-Freunde, Weihnachtszeit. Und überall gibt es Weihnachtsmänner und gibt es Christkindchen und gibt es Engel. Aber kennt ihr auch das Lied von den Weihnachtselfen? Wenn alles Lärmendes lange verklungen, am Himmel schon die Sterne stehen, wenn unsere Lieder, die wir grad gesungen, nur noch als Hall im Raum stehen, dann ist die Zeit der Weihnachtselfen. Sie wirbeln und tanzen jetzt durch die Nacht, haben nach Christkind und Weihnachtsmänner, die auch etwas Schönes mitgebracht. Sie bringen vom Wald nur mit das Allerbeste, samtweiche Kissen aus grünem Moos, leckere Beeren und biegsame Äste, Quellwasser, ach wo finden sie das bloß? Bringen mit sich weiße Winterfreude, Windzauberklang und Hafenspiel, musizieren so schön, dass ein jedes Kind es in seinem Traum auch hören will. Wenn du am Morgen dann selber willst sehen, was dir im Traume erschienen war, dann sind sie verschwunden und nur ganz selten, findest du noch ein göllenes Elfenhaar. Kein Menschenwesen hat sie je gesehen, fühlst du, dass sie dort gewesen sind, erinnerst die Klänge der Melodien und hörst noch ihr Lachen, Morgenwind, Morgenwind. Dies Lachen kann Eisberge zum Schmelzen bringen, Friede in unsere Herzen sehen. Hell soll der Engelschor dazu ertönen und wir dürfen an der Seite stehen. Seelen verbreitet sich auf der Erde und spart den Planeten mit Glockengeläut, dass auf der Menschenwelt Friede werde, daran hat er uns die Weihnachtszeit, die Weihnachtszeit. Damit beschenkt uns die Weihnachtszeit. Also nichts wegräumen, damit ihr die Weihnachtselfen nicht stört. Viel Freude!